Das ist der härteste Sport auf dieser Welt. Hobbyhorsing. Also für die Leute, die es nicht wissen, was das ist. Du hast so ein Holzpferd, also einfach so ein Holzstecken und ein Pferdgesicht vorne dran, zwischen deine Beine. Da gibt es Leute, die laufen das perfekt, wie als ob sie am Reiten wären. Also ich glaube nicht, dass das mit Reiten etwas zu tun hat. Vor dem Reiten, ich schwöre auf alles, ich habe Angst. Alleine schon, dass, wenn das Pferd mich anschaut und macht, dann ich drehe durch. Dann habe ich am meisten Angst, wenn wir am Reiten sind, vor einem Nussknacker, Alter. Wenn das Pferd kommt, du landest ja so als Mal und das ist immer so. Also, weißt du, also. Egal, wir schweifen vom Thema ab. Trotzdem grosser Respekt an alle Reiterinnen und Reiter da draussen. Niemals sehen ihr mich auf einem Pferd. Aber am Hobbyhorsing, dort seht ihr mich. Ich sag euch, wie es ist, es gibt offizielle Wettkämpfe. Meine ganze For You-Page ist voll, helfen wir da raus, Mann, bitte. Gestern am Abend, es ist mir so gezeigt worden, wie so eine perfekt in einem Galopp oder wie das läuft, läuft. In ihrer eigenen Bein. Aber ein Pferd irgendwie perfekt muss zwischen den Beinen heben. Also so ein Steckenpferd. Also ich meine, immerhin macht Sport, aber kann ich mir das